Okay, da oben. Geht's mit, ja? Jetzt geht's. Jetzt geht's, allez. Sie geht's, jetzt geht's, jetzt geht's. Hey, geht's, ha? Hey, geht's, allez. Ich habe immer Geiss gerne gehabt. Und das habe ich aber lieber gereist. Geiss müssen dich gerne haben, du musst Geiss auch gerne haben, dann komme ich zu Hause. Und dann hat er gesagt, so habe ich jetzt noch nie gehört. Aber es ist ja so, sie müssen wissen, dass du zufrieden bist mit ihnen und dass, wenn sie kommen, ein bisschen Brot ist und dass sie dann da rankommen und ein bisschen im Grind ein bisschen schlecken, wenn es Milch ist. Und das muss einfach so sein. Kommst du jetzt essen?